Ja. Aha. Yeah! Pretty Bauens ist da. Wieder mal. Ja, es ist jetzt wirklich schon lang, lang her, seit ich wieder mal etwas so aufnehme, so bewusst aufnehme. Ich weiß auch nicht, wie ich es dann hochlade, was dann vorne kommt oder so, weil ich habe ja noch alles Zeug, das ich irgendwie nie hochgeladen habe, zum Beispiel No Man's Sky und so. Aber darüber will ich jetzt eigentlich gar nicht reden. Auf jeden Fall ist das neu, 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 2018, was geht ab? Spiel, ja eben, wie immer eigentlich, wissen wir nicht viel darüber. Ich glaube, man ist irgendein Mädchen und man bewegt sich, hallo, man bewegt sich, glaube ich, nur im Haus, schlussendlich, oder viel, in verschiedenen Zimmern von Kindern, wo, glaube ich, gestorben sind. Also als Kind gestorben sind. Und dann irgendwie von den jeweiligen Geschichten wird man dann, glaube ich, herausfinden, was passiert ist, oder ja, keine Ahnung, ob man da jetzt wirklich muss investigativ irgendwie was in Erfahrung bringen, das will ich gar nicht so behaupten, ich weiß es nämlich gar nicht. Aber ich würde sagen, wir lassen einfach mal los. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Alright, da sind wir. Wir können laufen, uns bewegen. Someone had put up a chain link fence, but it looked like I wasn't the first person to hop it. Ja. My brother Milton disappeared when I was 4. It was like the house just swallowed him up. Okay, der Bruder ist verschwunden, der Milton Finch, und ist nie mehr aufgetaucht. Okay, wir sind in dem Fall die Schwester. Da hat's einen Weg, aber da kann man auch irgendwie drüber, oder was? Wie ist das gewesen? Ich glaub nicht. Auf jeden Fall hat sie gemeint, wir sind nicht der Erste, der hat wieder drüber. Aber ich weiss ehrlich gesagt auch nicht, wie man da sich so kann bewegen kann. Kann man da gumpen, sprinten, irgendwas? Also zoomen kann ich. Mit L1 und L2, genau gleich. Mehr nicht. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Right. Geile Briefkasten, Mann. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Ja, vor 7 Jahren hätte man es mal sollen dringend öffnen. Kann ich denn das jetzt machen, oder wie ist es? Okay, ich mach's nicht. Also ich kann nicht da jetzt irgendwie... Okay, alright. Das Haus sieht irgendwie ein bisschen aus wie das da hinten, nicht? So mit den Häuschen auf den Häuschen. Ja. Ja, eben, ich weiss nicht, wie man sich da so... Was man alles... Oh. Was? Was habe ich jetzt gedrückt? Dreieck, okay. Was haben wir denn da? Ein Family Tree? Ja, so etwas Ähnliches, hä? The Finches. Huh. Ja, das wird uns sicher einmal noch erklärt. Oh, ich weiß es nicht. Wir, ja, I wir hadn't schauen jetzt mal since my weiter. brother Lewis's funeral. Aha, seit der Beerdigung von ihrem Bruder also nicht mehr da gewesen. Ja, Kamera überwacht, klar. Hä? Warum auch immer. Aber privat und so. Die einen haben es nicht so mit Besuchen. Key, but didn't tell me what it unlocked. Okay. Maybe she thought I'd know. Or she thought that the mystery would be enough to bring me back. Ja. Oh. Oh. Oh, ich hasse es. Zwei Wege kann ich nie gern. Also mal schon, aber ich kann mich dann immer so ein bisschen schlecht entscheiden, wo ich jetzt durch will. So im Sinn von, oh, verpasse ich jetzt etwas im anderen Weg. Okay, da komme ich nicht hinten. Im Bach. Bächli da kann ich so laufen. Läuft einfach irgendwo durch, oder? Das Bächli da. Nicht wahr? Komm, nicht ab dem Weg. Hat die Großmutter schon zum Rotkäppli gesagt. Bleibst du auf dem Weg. Gut, der Wolf wird nicht kommen da, aber ich weiß nicht, was sonst kommt. Oder was sonst etwas. Was sonst könnte passieren und irgendwie. The woods around the house have always been uncomfortably silent. As if they're about to say something but never do. Ja. So geht's mir eigentlich auch. So ein bisschen unheimlich, leicht. Also halt vor allem, weil ich nicht weiss, wie sich das Spiel verhaltet. Aber das finde ich eigentlich noch geil. Ich weiss nicht. Also habe ich eigentlich nicht wirklich Gameplays geschaut. Nur kurz eigentlich, aber ich weiss natürlich nicht, wie sich das verhaltet. Also wenn man selber am Controller ist, wie man dann steuern muss und eben gibt's da irgendwie The house was Schockmomente exactly oder? like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Ja, geiles Haus. Eben gibt's Schockmomente, gibt's irgendwie Stellen, wo man muss so quick eventmäßig muss etwas drücken schnell oder keine Ahnung. Aber sprinten kann man nicht. Man kann But nicht. now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Ja. Sie wird nicht, dass ich davonlaufe wieder. Oh. Hallo, hat wie ein Pferd tönt und zweitens hat es tönt, als wäre es hinter mir. The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Ja, also ich weiß schon, dass man nicht da muss durch, aber ich will jetzt wirklich schauen, ob ich da nicht echt etwas verpasst hätte. Zum Beispiel den Hirsch hätte man nicht gesehen, was auch nicht so schlimm gewesen wäre, aber No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Ja, auf jeden Fall haben wir gerade eine Trophäe bekommen. Alle Wege, ja, auf jeden Fall wahrscheinlich, wenn man doch eben beide Wege anschaut. Ist eben der Gritti einmal noch ein Spezialist, nicht wahr? Aber ich glaube, das lange, oder? Ich glaube, da komme ich einfach nicht zurück, das ist einfach der andere Weg. Und sonst, ja, tut's mir leid. Nein, eben vorher Spezialist. Ich muss immer alles dann gleich noch anschauen. Weil eben, wir könnten ja etwas verpassen. Aber jetzt gehen wir weiter, jetzt gehen wir los. Oh, das habe ich nicht geschaut. Jetzt gehen wir weiter Richtung Haus, weil, ja, eben, wie gesagt, ich glaube, 90% vom Spiel spielt sich dort drinnen ab, ich weiß es aber nicht. Darum macht es Sinn, dass wir dort hingehen. Aber wir schauen gleich noch überall. Wir gucken. Ist noch dunkel? Ja, sehen wir nicht. Eben, kann man da jetzt irgendwie zum Beispiel da reinschauen? Kann man da aufmachen oder so? Geht nicht. Da haben wir noch. Hä? Hä? Sieht irgendwie aus wie so ein Froschkopf. Oder irgend so etwas. Nicht wahr? Oder ein Drachenkopf. Oder eine Schlange oder irgend I sowas. Asked Edie once about the dragon in the pond. Ja, She said it had killed her husband. I was 6. It seemed like an odd joke to me, even then. Ja, eben von wegen, und da die Schrift und so und die Sprache. Ich werde jetzt nicht alles vorlesen, weil irgendwie, ja, kann man es ja selber und ich glaube, die meisten verstehen auch Englisch. Wenn überhaupt jemand zuschauen wird. Ja, sei mir verziehen, wenn ich es nicht alles noch nachplappere. Ja, da ist er wieder. Kann man da einen haben? Ein Ring. Gut. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Ja, verständlich. Also, es ist ja nicht ein normales Haus, hä? Es ist ja nur ein Spiel, hä? Aber gleich. Das ist jetzt nicht etwas, was man alltäglich jeden Tag so sieht, hä? Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. Und jetzt ist es nicht mehr. Hast du keine Angst mehr? Ja, eben. Ich muss noch schnell dahinter schauen. Die Garage! Hey, hinter das Haus kann man auch. Ein Windspiel. Ich finde die Scheiße finde ich so unheimlich amig. Komm hey. Die Nacht. Es windet und dann. Oh. Da gibt's noch viel schlimmere, die so klopfen. The house felt like it had always been here. Oh. Even the swing set was older than my mother. Ja. Ja, siehst du, haben wir schon wieder etwas gesehen und entdeckt, was wir sonst nicht gesehen hätten. Ob das jetzt wichtig ist oder nicht, sei dahingestellt. Aha. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Da ist es. Aha, das ist ja jetzt die Garage, hä? Ich bin gar nicht. The power had been turned off the night we left. Right, wir haben keinen Strom. Kommen wir denn da von da aus ins Haus rein? Oder hätte ich müssen vorne rein? Oder finde ich da sonst irgendetwas? Ich weiß es nicht. Wir werden sehen. Aber es sieht eben, jetzt mal abgesehen von all dem, was ich muss machen, so, es sieht eigentlich recht hübsch aus, muss ich sagen, ne? Verschiedene Bücher. Ich habe schon andere Spiele gesehen, da hat es einfach drei Bücher gehabt und ja, die sind dann in allen Variationen dort gelegen. Verschiedene Farben und so. Oder halt nicht 3D, sondern so. Ja, wie auch immer. Auf jeden Fall schön. Sieht schön aus. Ja. Ja, jetzt muss das so beschissen. Der geht auch nicht, ja. Aber da können wir, glaube ich, For the rausgehen. First time in years, 2010! Ja. Ja, schau. Ja, eben, ich weiß es zum Beispiel auch nicht. Milton Lewis Dawn Eddie. Milton Lewis, Dawn, Eddie. Die sind alle auch da drauf, hä? Okay, das ist aber 1917 bis 2010. Der Eddie, unten ganz unten in der Mitte. Dawn, ja gut, ist jetzt auch nicht so wahnsinnig alt geworden. Das ist ja gut, der Louis auch nicht, ne? Aber nicht so jung wie. Ja gut. Ja, wie auch immer. Sind auf jeden Fall alle gestorben. Wie jung, kann man darüber streiten. Wir gehen rein! I felt like I was home. Hallo, ich bin's. Tschüss. Es ist mega voll. But instead of a family, there were just memories of one. Ah, was denn? Hey, jedes Geräusch und so, das ist immer grad so bedrohlich, so ein bisschen. Der Wind! Das himmlische Kind, oder wie geht's? Apple Pie. Komm, wir backen was. Jetzt da backen. Like how after Lewis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Ja, Lachs ist jetzt auch nicht unbedingt meins. Aber habe ich jetzt da keinen Kuchen backen? Gut. Or how only one restaurant would deliver to our house. So we had Chinese a lot. Das hingegen ist wieder geil. Loving Memory, Louis Finch, ja. Auch ein Brüder gsi, hä? Son of Dawn. Great Grands, ah, okay. Ja. Der Louis und der Milton und wieso? Also ja, eben, ich weiß halt nicht, ob sie es weiss. Also sie hat ja gesagt, er sei verschwunden und nie mehr auftaucht, der Milton zumindest. Aber ja, der Beerdigung sind sie gsi. Ich meine, haben sie dann einen leeren Sarg gehabt, oder wie ist denn das gegangen? Ich weiss es nicht. Wir finden es vielleicht noch raus, oder? Ja, oder eben, also ich nehme jetzt mal an, sie weiss The es table was nicht. still a wreck from the night we left. Ja. Und wieso sind wir da weggegangen? Was ist passiert? Eddie. Ja, der hat's auch nicht mehr lang. Also ich glaub, der ist alt oder alt gewesen, ja. My mom was the only one of us who could imagine Great Grandma Edie living in a nursing home. Okay, Edie, in dem Fall Großmutter. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Ja. Die Edie. Das war also Großmutter gewesen. Noder! Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it. Like a smile with too many teeth. Ja, das stimme ich zu. Es ist irgendwie eigentlich gar nicht unheimlich. Es hat einfach so viele Sachen. Aber man weiß gar nicht, wo hinschauen. Man irgendwo kann etwas bewegen, machen. Ah, es hat jetzt ausgesehen, als wäre da offen. Das hat so komisch gewesen. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Nachdem es versunken war. Alright. Das ist das Originalhaus. Spannend. Da, Boxen, nichts drin. Ja, eigentlich ist ja alles so, eben wie man's da findest. Living Room. Ja, wie wir's verlassen haben, hä? Ist alles noch gleich, aber eben, was hofft man dann zu finden? Ich meine, wir haben jetzt den Schlüssel bekommen, aber wir wissen nicht, für was. Für da, vielleicht. Für da runtergehen, vielleicht. Ich weiß es nicht, aber wir schauen zuerst noch. Creepy Style. Nein, ich kann nicht da Ruhe. Oh, ich hasse es. Und da? Ist nicht. Ist nicht. Was ist da zugeschäumt? The fuck? A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Turbulenten letzten Nacht. Alright. Es ging drunter und My drüber. Mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Ja, das ist halt immer schwierig. Wenn man keine Leiche findet, nicht wahr? Und ja, als Angehörige wird man ja eh immer vom Besten ausgehen eigentlich. Die Hoffnung stirbt ja zuletzt, wie man so schön sagt. Da ist die Küche. Der Wind. Ja, dort geht es weiter jedenfalls. Da können wir noch uhe, gehen wir noch schnell uhe schauen. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Alright. Alle Schlafzimmer sind. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Molly. Aber jetzt mal eine Frage. Entschuldigung. Die Kinderzimmer. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Die Kinderzimmer, die sind so, wie sie gesehen sind, oder? Und da haben sie einfach immer Neues gemacht, oder wie? Also, vielleicht sind die Häusli da, die kleinen Häusli, alles neue Zimmer. Also, weil, Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Wie geil ist das, Mann? Mach auf! Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Ja, aber ich gehe jetzt da noch nicht rein. Ich gehe erst in der nächsten Folge rein. Oder? Oder? Yes. So machen wir's. Ja, bis dann. Ciao, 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 ciao. Ja. Aha.